Ich glaube schon, dass also es war ja immer so, was mich immer fasziniert hat, dass ob wir jetzt in Japan waren, ob wir jetzt in Amerika waren, zum Beispiel die polnischen Fans waren überall an der Schanze. Und deswegen gehe ich natürlich auch davon aus, die würden sich hundertprozentig auch an die Schanze stellen. Aber aus heutiger Sicht, glaube ich, bin ich froh, dass irgendwelche Menschen überhaupt an der Schanze stehen dürfen, weil es bisher natürlich immer so war, dass wir leider auch bei der Tournee vor leeren Rängen springen mussten und das natürlich nie schön ist. Wie China rangeht, wäre sowieso keine Möglichkeit und deswegen würde ich mich über jeden Einzelnen, auch wenn es vielleicht nur ein Chinese ist, freuen, weil es dann irgendwo das Gefühl gibt. Ich denke, dass Österreich Top-Favorit sein wird. Mhm. Aber wie gesagt, es ist schwierig, weil ich habe gehört, dass auch viel Wind ist